Wie groß wirkst du eigentlich, bist du eigentlich, du wirkst so wie 1,74. Ey, Chat, jetzt mal Re-Rap. Wer von euch denkt, dass ich klein bin? Jetzt mal ehrlich, ernsthaft. Wer denkt, ich bin klein, Digga? Warum denkt ihr das alle? Warum denkt ihr das, Chat? Warum denkt ihr, ich bin klein? Warum denkt ihr, ich bin klein? Ich bin nicht klein. Hä? Was jetzt? Sieht es klein aus, oder was? Geh mal zur Tür. Würdest du jetzt sagen, du siehst, dass ich klein bin, wenn ich mich nicht in die Tür stelle, oder was? Okay. Also, Chat, ihr wollt mir sagen, ich sehe klein aus, oder was? Ja? Chat, meine Tür ist halt hoch. Ich habe halt hohe Decken. Ich habe halt hohe Decken, Chat. Meine Decken sind mindestens 8 Meter hoch. Ich bin nicht klein. 1,70? Ich bin nicht 1,70, Chat. Ich bin 1,84. 1,84. Danke. Und jetzt sagt mir, ist 1,84 klein, oder was? Lass mich raten. Ja. Weil, ihr seid alle 2,10 Meter groß. Schreibt rein, wie groß ihr seid. Los. Ich weiß, ihr macht das sowieso. Ich weiß, ihr hättet es sowieso gemacht. Ich weiß, ihr hättet es sowieso reingeschrieben, wie groß ihr seid. 3 Meter. 1,97. Hm. Ah, okay, Chat. Okay, alles klar, Digga. Okay, okay, okay. Ich bin auf jeden Fall nicht klein. Okay? Können wir das Thema abhaken, Chat? Ich bin nicht klein. Gottverdammt. Was ist mit klein schlimm? Es ist nicht schlimm, aber ich bin einfach nicht klein. Ich bin halt einfach nicht klein, Digga. Lüge, Mowgli, der Hobbit. Ich bin kein Hobbit. Neben meinem Vater wärst du klein. Der ist 1,95. Bro, willst du mich gerade anflexen, weil dein Vater größer ist als ich? Junge, was nimmt das für Dimensionen hier gerade an, Chat? Mein Gott, Digga. Fucking hell. Low Farby, danke für den Zweier. Du bist klein. Du bist dumm.